Hallo, bevor ich zu dem Thema komme, um das es heute gehen soll, wollte ich mich einmal ganz kurz bei euch bedanken für eure wirklich tollen und sehr hilfreichen Kommentare unter meinen Videos. Das finde ich immer wahnsinnig interessant. Da sind ja auch so viele Leute dabei, die schon sehr, sehr lange Erfahrung mit Aquarien haben und man kann so viel noch lernen von euch. Also ich finde das ganz toll, dass ihr euch so rege immer beteiligt in der Kommentarfunktion an meinen Videos. Und ich habe auch schon einiges von euch gelernt. Ich habe jetzt in meinem Gesellschaftsaquarium, das war ja das Thema letzte Woche, eine halbe Sepia-Schale drin, nachdem ich den Tipp bekommen habe für meine Posthornschnecken, dass die ihre Gehäuseschäden besser reparieren können, wenn sie noch eine Nahrungsquelle vorfinden, wo sie sich also selbstständig mit Calcium versorgen können, falls es ihnen daran mangelt. Das fand ich also einen sehr wertvollen Tipp. Und außerdem bin ich auch mit der Filterreinigung mit den Intervallen ein bisschen hochgegangen, nachdem das viele Leute angemerkt hatten. Und habe jetzt einmal 4 Wochen gewartet, bevor ich an die luftbetriebenen Schwammfilter und an den großen Bioflow hier hinter mir rangegangen bin. Und das war auf jeden Fall auch völlig in Ordnung. Also das werde ich jetzt wahrscheinlich immer so machen, dass ich an die Filter, zumindest an diese, hier im Wohnzimmer, nur noch alle 4 Wochen rangehe, statt alle 14 Tage. Und es ist ja immer schön, wenn man sich Arbeit sparen kann und das gut funktioniert und nichts Schlimmes passiert im Aquarium, obwohl man ein bisschen weniger eingreift als sonst. Also das fand ich auch sehr hilfreich. Also vielen Dank nochmal dafür. Finde ich ganz toll, was ihr immer alles schreibt. Sehr interessant und lehrreich. Ja, und bei dem Thema, um das es heute gehen soll, nämlich innere Parasiten bei Lebendgebärenden und speziell Fräskopfwürmer bei Guppies, da bin ich auch also so gespannt wie sonst noch nie auf das, was ihr dazu zu sagen habt, weil das ein sehr schwieriges Thema ist, die Entwurmung von Aquarienfischen, und weil man da sehr wenig Hilfreiches dazu finden kann in der Literatur und im Internet. Und es da letztendlich um Erfahrungswerte geht. Man muss sich einfach in der Community austauschen. Was hat wer schon ausprobiert und hat es gut funktioniert? Welche Nebenwirkungen hatte es? Wie sind die Dosierungsempfehlungen? Ja, und dann steigen wir auch direkt ein. Ich hatte ja schon mal erzählt, dass ich mir hier in der Nähe bei einem Gartenmarkt mit angeschlossener Aquaristikabteilung Guppies gekauft hatte vor längerer Zeit. Die bei mir zu Hause also gar keinen guten Eindruck gemacht haben und mir tatsächlich sehr schnell innerhalb der ersten 4 Wochen nach und nach verstorben sind, ohne dass ich da eine Diagnose stellen konnte. Also ich habe von der Beobachtung her gewusst, das ist irgendwas Innerliches, was sie haben. Die hatten also diesen klassischen weißen, schleimigen Kot, der immer darauf hinweist, irgendwas ist mit dem Darm ganz und gar nicht in Ordnung. Die sind teilweise auch sehr dünn gewesen, obwohl ich gut fütter, und hatten so leicht taumelnde Schwimmbewegungen, als es dann schlimmer wurde. Und was auch beobachtbar war, dass sie so leichte Ausstülpungen im Analbereich hatten, die also auch gar nicht gut ausgesehen haben. Aber letztendlich die Diagnose, dass das Fräskopfwürmer waren, die das bei meinen zugekauften Guppies verursacht haben, die habe ich erst ganz spät stellen können, nämlich als eins der letzten Weibchen aus diesem Kauf tot in meinem Netz lag und eben hinten ein roter Wurm rausgeschaut hat. Das hatte ich also vorher bei keinem der anderen Fische sehen können. Ja, das ist das Schwierige an dem Thema mit den inneren Parasiten bei Fischen. Man sieht halt nicht, was los ist, und meistens sieht man es erst, wenn es zu spät ist. Ja, und dann hatte ich endlich die Diagnose, und zu dem Zeitpunkt schwammen in meinem Quarantäne-Aquarium also auch schon ein paar Jungfische von diesen Guppies rum, und die wollte ich natürlich unbedingt vor diesen Parasiten retten. Und da geht dann auch das Problem los. Das ist nämlich so, dass das früher ein gut wirksames Mittel gab gegen Fräskopfwürmer. Der Wirkstoff heißt Levamisol, und das ist euch wahrscheinlich bekannt, den alten Hasen unter euch unter dem Handelsnamen Konkurat.
Da konnte man das also früher relativ problemlos vom Tierarzt beziehen und eben angepasst auf Aquarien im Wasser dosieren. Und das Levamisol hatte also mehrere große Vorteile zur Bekämpfung von Fräskopfwürmern, nämlich erstmal, dass es über die Wassersäule, sozusagen über die Kiemen und über den Körper der Fische in den Fisch aufgenommen wird und dann eben auch entsprechend im Darmtrakt auf diese schlimmen, tödlichen Parasiten wirken kann. Und außerdem ist es auch ein Mittel, das eben Schnecken und Garnelen, soweit mir bekannt ist, mit schlimmen, tödlichen oder fruchtschädigenden Nebenwirkungen verschont. Und mit dieser Information bewaffnet und mit meinem toten Guppiweibchen, dem eben der Beweis hinten raushing, bin ich dann zu meinem Tierarzt gegangen und habe gesagt, hier, guck, meine Fische haben Fräskopfwürmer. Ich habe das schon recherchiert, ich möchte Konkurat haben, um das zu bekämpfen. Und dann sagte mein Tierarzt, da kann ich dir leider nicht helfen, weil das ist verboten in Deutschland. Das Mittel gibt es also nicht mehr. Und naja, wir haben dann noch so ein bisschen hin und her diskutiert und er sagte, ich soll doch zu Hause mal auf eigene Faust in Online-Händlern für Koi-Bedarf nachsehen, weil die noch recht gute Wurmkuren für Fische im Angebot hätten, was sich aber als relativ unpraktikabel herausgestellt hat, weil also so ein Medikament für Kois ist jetzt A nicht unbedingt verträglich im kleinen Aquarium und B auch super schwer runterzurechnen auf die Literanzahl, die man nun mal im Aquarium hat. Das ist ja doch etwas anders als so ein 50.000 Liter Koi-Teich, für den man dann gleich mal so 5 Liter Medikament kauft. Ja, also bin ich mit dieser Information von meinem Tierarzt wieder nach Hause gegangen und habe dann nochmal das Internet kräftig durchforstet nach Informationen über Levamisol bzw. Konkurat, ob das also wirklich verboten ist. Und da habe ich also sehr viele widersprüchliche Informationen gefunden. Aber es lief darauf hinaus, dass in den meisten Informationen stand, dieses Mittel ist verschreibungspflichtig. Also dachte ich, naja, vielleicht wollte mein Tierarzt nicht oder weiß das nicht, frage ich doch mal meinen Apotheker. Dann bin ich da eben hinmarschiert und habe ihm gesagt, hör mal zu, ich hätte wirklich gern ein Levamisolhaltiges Präparat, um die Fräskopfwürmer bei meinen Fischen zu bekämpfen. Woraufhin er dann in seiner Datenbank nachgesehen hat und mich so ein bisschen zweifelnd angeschaut hat und mir dann vorgelesen hat, was ich selbst auch schon gelesen hatte auf Wikipedia, dass dieses Levamisol, das in der reinen Form ein weißes Pulver ist, missbräuchlich von Drogendealern und ihren Patienten, wollte ich gerade sagen, und ihren Junkie-Käufern verwendet wurde, um Kokain zu strecken. Und dass dabei eben sehr schwerwiegende oder sogar tödliche Nebenwirkungen auf Menschen beobachtet wurden und dass das wohl der Grund ist, dass das nicht nur in Deutschland, sondern EU-weit eben verboten worden ist. Das war seine Information. Und also weder Konkurat noch sonst irgendein Präparat, das Levamisol erhält, ist laut der Aussage meines Apothekers in Deutschland noch erhältlich. Also auch nicht auf umgewidmetes Rezept vom Tierarzt. Ja, das widerspricht zwar dem, was viele Internetseiten sagen. Also die sagen weiterhin, dass man kann sich das vom Tierarzt verschreiben lassen. Aber gut, ich habe ja hier nun mal diesen Tierarzt und diesen Apotheker und was soll ich machen? Aber das ist, wie gesagt, das Erste, was mich sehr interessieren würde, ob das bei euch vielleicht in den letzten Jahren, also seit 2022, seit sich diese Gesetzeslage geändert hat, anders gelaufen ist und ihr vielleicht doch noch einen Tierarzt gefunden habt, der dieses Mittel verschreibt. Ja, warum ich unbedingt dieses Mittel haben wollte, um die inneren Würmer zu bekämpfen bei meinen Fischen, das hat also diverse Gründe. Es gibt wahnsinnig viele verschiedene Wurmkuren. Für Fische, also spezielle Medikamente für Aquarien,
gibt es frei verkäuflich in Deutschland eigentlich nur ein einziges Mittel. Ich möchte jetzt auch gar nicht sagen, wie das heißt, aber das findet man sehr leicht, wenn man Fräskopfwurm Medikament googelt. Und dieses eine frei verkäufliche Mittel, also was man tatsächlich auch nicht kompliziert umrechnen muss auf Aquarienbedingungen, sondern wo eben direkt draufsteht, wie man das im Aquarium dosiert, das hat einige sehr, sehr gravierende Nebenwirkungen, weswegen ich das also weder im Quarantäne-Aquarium noch in meinen bepflanzten Becken haben wollte. Und das, ja, ich gehöre zu den Leuten, die das Internet ausdrucken, macht euch über mich lustig. Das ist laut Packungsbeilage tödlich für Schnecken, Garnelen und Krebse und sehr gefährlich für Fadenfische, Welse, Schmerlen, Guppies, Platis, Mollis, Reisfische und Jungtiere in den ersten Lebenstagen. Also wer nicht irgendwas von diesen Fischarten, die ich gerade vorgelesen habe, in seinem Aquarium zu Hause hat, der kann das natürlich versuchen. Aber letztendlich betrifft das dann ja gar nicht mehr viele Aquarianer, ne? Die große Becken haben mit Barschen und Diskusfischen vielleicht. Die können das wahrscheinlich ausprobieren, ohne dass irgendwelche schlimmen Dinge passieren. Aber also speziell was Lebendgebärende und Garnelen angeht, habe ich da also nur schlimme Erfahrungsberichte drüber gelesen, dass also das Mittel zwar die Fräskopfwürmer tötet, aber den kompletten Fischbestand halt mit. Da hat man dann ja letztendlich auch nichts davon, ne? Und das scheint also wirklich besonders Mollis und Platis sehr hart zu treffen, aber also von sehr hohen Todesfallzahlen bei Guppies habe ich eben auch gelesen. Und das ist dann, also bei aller Verzweiflung mit so einem schlimmen Parasitenbefall, für mich persönlich keine Option. Und was ich auch ganz kritisch sehe an diesem frei verkäuflichen Medikament gegen Fräskopfwürmer, ist, dass das, was ich euch gerade vorgelesen habe, also diese vielen, vielen Tierarten, auf die das letztendlich tödliche Nebenwirkungen hat, nicht auf der Verpackung dieses Mittels steht, sondern in der beigegebenen Packungsbeilage, beziehungsweise wenn man online bestellt, in dem PDF-Dokument, das man dann letztendlich irgendwo suchen muss, um sich die Packungsbeilage durchzulesen. Und da stellt sich mir dann die Frage, wie viele Leute machen das? Also wer poolt, wenn er bei seinem Zuhändler steht, die Packungsbeilagen aus den Medikamentenverpackungen raus und liest die sich erstmal durch, bevor er ein Medikament für sein Aquarium kauft? Das halte ich doch für sehr unwahrscheinlich, dass man das im Laden tut. Und online habe ich spaßeshalber mal mir einige Händler angeschaut, die eben dieses Mittel verkaufen. Und da konnte ich bei sehr, sehr vielen Händlern gerade mal bei einem einzigen überhaupt dieses PDF-Dokument mit der Packungsbeilage finden. Und auf der Webseite des Herstellers selbst natürlich auch mit ein bisschen Rumgeklicke und Durchgesuche. Aber in der Produktbeschreibung steht also nichts, beziehungsweise steht sogar, und das finde ich besonders kritisch, das Mittel sei sehr gut verträglich für alle Aquarientiere, was halt einfach nicht stimmt. Also das sehr gut verträglich finde ich nicht, wenn man da praktisch alles mit ausrottet, was in so einem letztendlich 50 bis 200 Liter Aquarium halt üblicherweise so rumschwimmt. Ja, deswegen hatte ich dann auch eine nette E-Mail-Korrespondenz mit dem Hersteller des Mittels und habe die eben auch darauf hingewiesen, dass das doch sehr schwerwiegende Nebenwirkungen hat und ob sie das nicht vielleicht mal auf die Verpackung aufdrucken wollen, also zumindest mal ein Hinweis, nicht verträglich für Wirbellose und dann im Idealfall vielleicht noch Lebendgebärende, damit man das einfach vorm Kauf schon weiß. Naja, das war natürlich wenig erfolgreich. Da habe ich dann eine Antwort bekommen, in der drin stand, was die Deklaration unseres Mittels angeht, halten wir uns an die gesetzlichen Bestimmungen. Aber darum geht es ja letztendlich nicht. Also für meine Begriffe geht es da auch um die moralische Verpflichtung, die man hat als Verkäufer eines Medikaments für Aquarien, den Menschen eben sehr gut deutlich erkennbar, sofort erkennbar mitzuteilen, dass das eben tödliche Nebenwirkungen für sehr, sehr, sehr viele Fischarten und Wirbellose hat.
naja, da kam dann netterweise nochmal eine E-Mail zurück. Da haben sie dann damit argumentiert, dass man ja, wenn man ein Kopfschmerzmedikament für Menschen kauft, auch erst zu Hause die Packungsbeilage liest, was ich jetzt persönlich nicht für besonders überzeugend gehalten habe, weil wenn ich Aspirin kaufe für meine Familie, dann weiß ich, das ist für Menschen gemacht und wir sterben nicht gleich dran, wenn wir eine nehmen. Und wenn man dann in der Packungsbeilage liest, man kann davon Magenschmerzen bekommen, dann ist das für mich nicht vergleichbar mit tödlichen Nebenwirkungen auf sehr, sehr viele Aquarientiere. Also das Argument hat mich nicht überzeugt. Naja, das ist jedenfalls für mich persönlich also keine Option. Und da haben wir es auch schon abgeschöpft. Das ist letztendlich das Einzige, was frei verkäuflich in Deutschland noch erhältlich ist, um innere Parasiten bei Aquarienfischen zu bekämpfen. Und wie gesagt, für Guppies keine Option. Ja, dann gibt es noch eine ganze Menge weitere Wurmkuren, die alle hergestellt werden für Hunde und Katzen und die man eben nach Anleitungen, die man eigentlich nur im Internet finden kann, eben auch in Aquarien anwenden kann. Also ich habe mir das mal aufgeschrieben, damit ich nichts vergesse. Es gibt einen Wirkstoff namens Flubenol, der eben auch beim Tierarzt erhältlich ist, der aber nach allem, was ich gelesen habe, nicht wirklich auf Fräskopfwürmer wirkt, sondern gegen Bandwürmer, Kiemenwürmer und Saugwürmer war zu lesen. Das war ja nun jetzt nicht mein Problem. Und außerdem ist Flubenol also tödlich für alle Aquarienschnecken. Das heißt, das kann man also auch nur in einem Quarantäneaquarium anwenden, in dem sich nichts außer Fischen befindet. Und wie gesagt, gegen Fräskopfwürmer sowieso keine Option. Dann gibt es einen Wirkstoff namens Praziquantel. Der ist bei uns nicht besonders gebräuchlich, habe ich das Gefühl. Von dem höre ich eigentlich eher immer in englischsprachigen Videos. Der soll gegen Fräskopfwürmer wirken und über die Verträglichkeit habe ich auch widersprüchliche Dinge gefunden. Also einige sagen, der ist gefährlich für Guppies. Andererseits sagt Cory von Aquarium Corp, ein amerikanischer Aquarianer, der auch einen Aquarienladen betreibt und sehr viele Lebendgebärende selbst züchtet und verkauft, dass er alle Fische, die bei ihm reinkommen, grundsätzlich in Quarantäne steckt, ein paar Wochen, bevor die in den Verkauf kommen und zweimal gegen Parasiten behandelt. Und wenn ich das richtig erinnere, das Video ist schon ein bisschen länger her, dass ich mir das angeschaut habe, hat er auch Praziquantel erwähnt. Und da er sich, wie gesagt, mit Lebendgebärenden sehr gut auskennt, denke ich mal, er wüsste, wenn das gravierende Nebenwirkungen hat. Ja, aber wie gesagt, kann man nicht so wirklich viel drüber finden, über dieses Mittel. Ja, und das Letzte, was für mich persönlich eigentlich die einzige Option ist, die einem noch bleibt, ist der Wirkstoff Fenbendazol, der in dem bekannten Entwurmungsmittel Panacur enthalten ist, was man also zum Beispiel gegen Planarien sehr gut im Aquarium verwenden kann, in dem sich auch Wirbellose befinden. Allerdings nur, wenn man die üblichen Schnecken, sage ich mal, hält, also Posthornschnecken, Blasenschnecken und Turmdeckelschnecken, die kommen mit Panacur bzw. Fenbendazol gut zurecht. Aber alle anderen Schneckenarten, also wozu auch zum Beispiel die beliebten Apfelschnecken gehören, die sterben auch an Panacur. Also das ist eben was, was man beachten sollte, immer bei solchen Wurmkuren. Das sind einfach Hammermedikamente und von Mittel zu Mittel unterschiedlich verträglich. Ja, und das zweite Problem mit Panacur ist, auf einer Dosierung von 1 Milligramm pro Liter funktioniert das also sehr gut gegen äußere Würmer und Planarien und so weiter im Aquarium, aber nicht gegen Fräskopfwürmer. Damit das gegen Fräskopfwürmer wirkt, muss das von den Fischen über das Futter innerlich aufgenommen werden. Und da sind wir dann auch schon wieder bei Dosierungen, die 1 Milligramm pro Liter überschreiten. Und das mit der Dosierung auf das Futter, das ist also wirklich nicht so einfach, wie sich's anhört, weil man dazu eben auch
kaum vernünftige Angaben finden kann. Also ich habe da sowieso nur auf englischsprachigen Seiten was gefunden und das waren leider bei 2 Rezepten Meerwasser-Aquaristik-Seiten, was ich jetzt nicht unbedingt aufs Süßwasser-Aquarium übertragen wollen würde. Und dann war noch ein hilfreicher Eintrag zu finden von Diana Wallstadt. Die hatte das Problem mit ihren Guppies nämlich auch. Das ist ja auch sehr schön, dass es bei ihr auch um Guppies geht. Und ist eben auch zu dem Schluss gekommen, dass Panacur oral verabreicht über das Futter eigentlich die beste Option ist, um also nicht nur Fräskopfwürmer, sondern auch andere innere Parasiten relativ schonend aus den Guppies auszutreiben, und hat dazu auch ein Rezept verfasst. Nur das Problem mit dem Rezept, habe ich hier auch irgendwo, ist eben das folgende, dass englische Rezepte sowieso schon sehr kompliziert sind mit den Maßangaben, die da gemacht werden. Da geht es dann um Cups und Teaspoons und Tablespoons und das ist also alles sehr ungenau für meine Begriffe. Also ich bin da ganz deutsch, ich habe meine Rezepte gern in Gramm, weil ich finde, das ist einfach eine präzise Angabe und ja, und außerdem benutzt sie dann auch noch Unzen, also da wird es dann noch komplizierter. Und letztendlich sind in ihrem Rezept auch, also da ist zum Beispiel eine komplette Dose Sardinen inklusive des Öls, in dem die Sardinen schwimmen, in ihrem Rezept enthalten. Weiß ich nicht, ob man das unbedingt im Aquarium haben möchte. Also da bin ich echt hin und her gerissen. Ich meine, einerseits ist in dem Futter, das man den Fischen füttert, natürlich Fisch drin. Aber ob das jetzt unbedingt Sardinen in Öl sein müssen, weiß ich nicht so recht. Letztendlich ist aber das, was man aus diesen ganzen Rezepten rausziehen kann, unterm Strich so, dass man am besten FD-Futter oder Flocken- oder Granulatfutter nehmen kann. Kann das mit Panacur, also natürlich klein zermösertem, falls man Tabletten hat, Panacur vermischen und sollte dann noch entweder mit Gelatine oder mit dem pflanzlichen Agar-Agar eben angerührt das Ganze vermischen, damit das eben alles zusammenhält letztendlich und dann auch im Fisch landet. Also damit sich der Wirkstoff nicht direkt wieder vom Futter trennt, sobald er im Aquarium landet und dann eben doch nicht von den Fischen aufgenommen wird. Aber die Mengenangaben, die sind halt sehr schwierig. Also Frau Wallstadt schreibt von einer Tasse, ein Cup, eine Tasse Flockenfutter mit 750 Milligramm Phenbendazol-Puder. Das ist natürlich eine ordentliche Menge, aber sie stellt das auch her und friert das ein und benutzt das dann portionsweise wochenlang für ihre Guppies. Und ja, letztendlich kann man ja versuchen, auf dieser Basis irgendetwas selbst herzustellen. Aber wie gesagt, also mich würde es ja wahnsinnig freuen, wenn jemand schon mal so ein ähnliches Problem gehabt haben sollte und da vielleicht einfach mal in die Kommentare ein deutsches Rezept mit deutschen Mengenangaben auf Grammbasis reinschreiben kann. Das wäre wirklich sehr, sehr hilfreich. Ich werde euch natürlich trotzdem diese Webseite und das PDF von Frau Wallstadt verlinken. Da könnt ihr euch das ja selber nochmal angucken. Also sie hat zu der Behandlung auch noch andere sehr interessante Dinge geschrieben, die ich jetzt nicht alle erzählen muss. Was ich sehr interessant fand an ihrem PDF war, dass sie auch zu dem Schluss gekommen ist, genau wie ich, vorsichtshalber als vorbeugende Maßnahme den Fischen kein Frostfutter und kein Lebendfutter mehr zu geben, weil das in Verdacht steht, dass das mit Wurmeiern kontaminiert sein kann und dass die Fische sich eben dann über diese Futterquelle immer wieder neu infizieren können mit diesen, also letztendlich tödlichen Würmern. Und wenn die Behandlung schon so kompliziert ist und man in Deutschland an das einzig vernünftige Mittel, was das halbwegs einfach und unkompliziert gestalten würde, nicht mehr rankommt, dann sollte man auf jeden Fall alles tun, damit die Fische sich das nicht immer wieder einfangen. Und dazu gehört eben leider auch, sie über den Sommer
nicht draußen zu halten im Miniteich oder im Kübel, was ja eigentlich total toll für die Fische ist. Sie lieben das Sonnenlicht, sie lieben das natürliche Futter, was da reinfällt, also die kleinen Insekten, die sie dann futtern können, so wie sie es in der Natur gewöhnt sind. Aber über die Insekten, die da reinfallen, den Sommer über, können sie sich eben auch wieder infizieren. Und wenn man sie dann im Herbst wieder reinholt, dann steht man eben wieder vor dem Problem, haben die Fische Wurmbefall und wie werde ich den wieder los, ohne mein halbes Aquarium im Verlauf des Prozesses umzubringen. Ja, alles nicht so einfach. Dass das ein großes Problem ist mit diesen inneren Parasiten, also das hat mir auf meine E-Mail hin, die ich dann an den Händler geschrieben habe, von dem meine Fische mit Fräskopfwürmern zu mir gekommen sind, hat das geantwortet, was ich auch schon vermutet hatte. Da steht nämlich: Leider ist es seit einigen Jahren so, dass alle lebend gebärenden Zahnkarpfen vermehrt zu allen Arten von Wurmbefall neigen. Dies ist voraussichtlich der extremen Zucht geschuldet. Das bedeutet letztendlich übersetzt, dass vor allem die Guppies aus dem Zufachhandel praktisch alle heutzutage aus asiatischen Zuchten kommen. Und in Asien werden die in großen Behältnissen gezüchtet im Freien, weil das eben sehr energiekosteneffizient ist, weil es da warm ist und das salzige Wasser, in dem sie schwimmen, auch vorhanden ist. Aber in diese Kübel fallen eben auch jede Menge Insekten rein, die dort leben. Und über diese Insekten holen sich die Guppies dann dort bei der Zucht schon innere Parasiten weg. Also das können sowohl Fräskopfwürmer als auch Haarwürmer sein. Letztendlich sind das alles Nematoden. Und durch das Salzwasser, in dem sie gezüchtet werden, wird der Befall erstmal so ein bisschen unterdrückt. Also den Fischen geht es dann noch halbwegs gut, obwohl sie diese inneren Parasiten in sich tragen. Aber spätestens, wenn die dann über den Großhändler und den Zuchtfachhandel dann bei uns gelandet sind, dann kann das sehr schnell ausbrechen. Stressbedingt und auch durch veränderte Wasserbedingungen. Ja, also das ist ein Problem, was ich in den letzten Jahren sehr häufig beobachtet habe. Ich habe das zum Beispiel auch schon ganz oft bei YouTube-Videos gesehen. Da werden dann Guppiezüchter besucht und die wunderschönen Tiere alle Aquarium für Aquarium präsentiert und vorgestellt. Und man sieht den Tieren an, dass sie an inneren Parasiten leiden. Die sind teilweise zu dünn, die sind teilweise krumm, also die werden dann so hakenförmig oder kriegen so richtige Buckel. Und man sieht es teilweise auch an den Ausscheidungen, also dass das einfach keine gesunden Tiere sind, sondern welche, die diese inneren Parasiten haben. Und ja, ganz schockierend fand ich das. Da habe ich vor kurzem auch wieder ein Video dazu gesehen. Das kam aus Australien, von einem australischen Guppiezüchter. Und da war eben auch eindeutig zu erkennen, sehr viele Guppies leiden unter diesen inneren Parasiten. Und er hat das im Video selbst sogar angesprochen und hat gesagt, sein Weg damit umzugehen ist, dass er die also offensichtlich schwer befallenen Tiere aus seiner Zucht rausnimmt und tötet. Was ich sowieso sehr bedenklich finde. Also seine Tiere zu töten, anstatt die zu behandeln, das kann ich nicht so richtig nachvollziehen. Und eben aus Kostengründen, weil das zu kompliziert und zu aufwendig sei, die immer wieder zu entwurmen. Ja, und da haben dann ich und eine Handvoll andere Leute in den Kommentaren auch geschrieben, bitte überdenke das nochmal, weil du verkaufst ja letztendlich dann auch diese Tiere an deine Kunden. Und nur weil du die am offensichtlichsten befallenen Tiere aus deiner Zucht rausnimmst und tötest, heißt das ja nicht, dass die anderen Tiere, mit denen du weiterzüchtest und eben auch die Nachkommen, weil das wird bei der Geburt auf die Nachkommen übertragen, diese Parasiten nicht auch in sich tragen. Und letztendlich verkaufst du den Leuten schwer befallene Fische, die vermutlich nicht lange damit leben werden, mit dem, was sie da haben. Aber da das ein sehr reichweitenstarker Kanal war, wo es also tausende Kommentare unter jedem Video gibt, glaube ich nicht, dass das in irgendeiner Form beachtet wurde oder Gehör gefunden hat. Und wie gesagt, das waren auch nur so ich und eine Handvoll andere Leute, die das eben beobachtet und geschrieben haben. Und das scheint also nicht nur bei uns, sondern
weltweit ein richtiges Problem zu sein. Was ich echt erschreckend finde. Ja, in der E-Mail, die ich von dem Händler damals bekommen habe, stand dann auch noch der schöne Satz drin: Alle Fische werden von unserem Großhändler mindestens 2-mal vor Auslieferung entwurmt. Was natürlich absolut nichts über die Bekämpfung von Fräskopfwürmern aussagt, weil, wie gesagt, in Deutschland ist es auch für die Großhändler nicht möglich, an das Levamisol noch ranzukommen, was also die einfachste und wirkungsvollste und nebenwirkungsfreiste Methode ist, Fische von Fräskopfwürmern zu befreien. Und die Großhändler, mag ja sein, dass die 2-mal entwurmen, aber letztendlich, wenn ich meinen Tieren ein Salzbad verpasse und dann die Saugwürmer, die äußeren, von ihnen abfallen, dann habe ich die auch entwurmt und kann das behaupten. Das sagt natürlich gar nichts über innere Parasiten aus. Also da muss man, wie gesagt, je nachdem, ob das jetzt Bandwürmer, Haarwürmer oder Fräskopfwürmer sind, genau das passende Mittel einsetzen und auch eben dafür sorgen, dass das über das Futter auch innerlich von dem Fisch aufgenommen wird. Und das ist eine schwierige und komplizierte Angelegenheit. Und deswegen, denke ich, landen so viele infizierte Lebendgebärende im Handel und werden dann eben als Träger dieser Parasiten an die Kundschaft weiterverkauft. Ja, also ein ganz unschönes Thema. Falls ich irgendetwas übersehen habe, würde ich mich, wie gesagt, sehr freuen, wenn jemand etwas dazu in die Kommentare schreiben kann. Und ja, ich drücke euch allen die Daumen, dass ihr mit euren Fischen über dieses Problem niemals stolpern werdet, weil es ja also sehr kompliziert und fast unlösbar ist und die armen Tiere sehr elendig an diesen Parasiten verenden. Ja, kein schönes Thema, aber ich wollte trotzdem mal drüber reden, weil ich, wie gesagt, von Internetforen und Videos und so weiter und Erfahrungsberichten bei Online-Händlern den Eindruck gewonnen habe, dass das in den letzten Jahren sehr um sich greift und unsere Deutschland- oder EU-weite Gesetzgebung eben für den Aquarianer keine Hilfe ist. Ach so, ja, da fällt mir noch ein. Früher, als das Levamisol noch nicht verboten, Schrägstrich verschreibungspflichtig war, was auch immer es jetzt letztendlich ist, da gab es das Medikament gegen Fräskopfwürmer mit Levamisol als Inhalt, nicht nur als weißes Pulver, das man eben missbräuchlich verwenden könnte für seine Drogenpanschereien, sondern da gab es zum Beispiel auch ein Medikament, das heißt Isha NDX. Das war ein 20 Milliliter Fläschchen, so ein Fläschchen mit Flüssigkeit drin, und in dieser Flüssigkeit war eben genug von dem Wirkstoff, um also mehrere Aquarien damit 2-mal zu behandeln. Und das verstehe ich eben auch nicht so ganz. Also warum ist das für uns Aquarianer nicht mehr erhältlich? Das ist ja jetzt nichts, wo man erwarten würde, dass das in irgendeiner Form missbräuchlich von wem auch immer am Menschen angewendet werden könnte. Ja, mein Apotheker war da anderer Meinung. Er sagte, auch wenn das flüssig ist, das Präparat, dann spritzen die sich das halt. Aber ich glaube, also ich kenne mich jetzt in dem Bereich Drogen nicht so wahnsinnig gut aus, aber ich weiß nicht, ob jemand, der Kokain nehmen möchte, sich jetzt unbedingt, wenn das gerade mal aus ist und der nächste Partyabend bevorsteht, dann sagt, naja, dann spritze ich mir eben eine Wurmkur für Aquarientiere. Also das klingt für mich etwas weit hergeholt. Aber gut, ich stecke in dem Thema nicht so drin, also keine Ahnung, vielleicht hat er ja recht und ich unterschätze das alles so ein bisschen. Ja, so viel dazu. Macht's gut und bis zum nächsten Video.